Bründchen, uffsteh. Es geht doch munter weiter. Oh nein, warum habe ich nur auf diesen Irren gehört? Ja. Oh. Scheiße. Nein, reiß di zusammen. Jetzt könnt ich eigentlich e Brot verdienen. Die Verteidigung des Palastes hatte ihre eigene Logik. Sie konnte mit einigen strategisch platzierten Schaltern umgangen werden. Oh Gott. Ich lernte schnell, sie zu erkennen. Doch es schien, als hätte ich einen schweren Fehler begangen, als ich dieses System in Gang setzte. Denn es war besser dazu geeignet, mir nach dem Leben zu trachten, als einem Angreifer, der nicht aus Fleisch und Blut war. Ja, Freunde, muss ich e bissel flott sei. Ich mein, ich schaff es nicht. Wo sockt er? Ach so. Geht er weg? Geht das? So grad noch, gell? Ja, Mann, ich brauch was zum Saufen. Oh Gott. Vorsicht, Gegner. Zum schlechten Zeitpunkt. Freunde, gedulden. Freunde, bin fort. Gibt's da Wasser? Gibt net, gell? Doch, da hinten. Moment. Ja, der kann nicht warten, ha? Hier da hinten, ha? Immer der gleiche. Auf jetzt den Schädel. Geh her da. Jawohl. Sehr fix. Und das war's. Alter. Ja, Buam, die Gegner sind lästig, aber fordernd, gell? Gut, das. Pass auf. Ein Speicherplatz. War da irgendwo Sand? Da sind wir gekommen. Aha, da ist er. Ja, und dort einmal speichern. Beim nächsten Mal fangen wir hier an. Ja, das gfreit mich gar net, was ich do gsehn hab. Do muss ich nämlich widder wie en Rindviech springe. Das is e Schalter. Aber das is do vorn. Aha. Ja und? Lauf! Alter, bescheuert? Das is die Frage. Do omme? Nee, oder? Gradaus. Aber so net. Herr Prinz. Etwas Beherrschung. Ja, noch mehr Schweinereien. Scheiße, wie komm ich do vorbei? Ja, ich kann zwar zruckspringen, aber net die Zeit anhalten, gell? Muss do vorbei. Weg das. Aha. En Stachelproblem. Aber überwindet. Und dann springen mer halt. Ja, spring do omme. Ja, was hammer do? Frischer Sand. Ja, pass auf. Do geht's hinter, gell? Do geht's umme. Jetzt is die Frage, wo woll ich dann hin? Nein! Möcht do hinter. Do gibt's was. Was is das? Ein Geheimnis. Seltsam. Ich war bestimmt schon mal hier. Ich war schon mal hier. Do kann ich nämlich widder mei Lebensanzeige vergrößern. Die schot bestimmt net. Jawohl, mehr Power für den Prinzen. Pass auf, do omme, ha? An der Mauer entlang. Ich fühle mich stärker denn je. Nein, rückwärts. Aha, e Greissack. Trifft die gut. Ja, Kumpel, wo möcht ich dann hin? Do omme. Nein, reit di zusamm. Möcht do omme. Zum Saufen brauch ich nix. Aha, der Schalter. Wahrscheinlich wieder auf Zeit, oder? Scheiße. Aus der Bahn, ich komme. Was auf Zeit? Schon, oder? Farah! Könnt ihr mich hören? Wie schaut denn aus, ist die da? Scheiße, die nächsten Schweinereien. Oh. Warte mal. Wann leg ich los? Jetzt. Aber geschwind. Oh Gott, is auch noch. Au! Scheiße. Der war schon mal nix, ey. Jetzt aber. Geh zurück! Was ist das, sein Vater? Oh Gott. Mann, gibt en Bossfight. En lästigen. Autobahn. Ja, das Blocken bringt nicht immer was. Na, Vater, wie schaut denn aus? Helft mir! Was tu ich? Bist du bescheuert? Au! Aha, die Blaue kann nicht springen. Die Hirschen, so schön. Ja, wie oben. Oh Gott, ich bin gleich hin. Ja, und, was das, oder wie? Einmal rückwärts. Schnell weg da. Komm, geht weg da. Brauch was zum Saufen. Und dringend. Alter. Wer? Bescheuert. Ja, gute Frau. Halt da drauf. Geh doch, ha? Ja, weh die Deiwel. Das Problem is, die Gegner werren nie weniger. Ja, der spawnt sich rum. Wie der Hamperer. Jetzt, wenn ich mich nicht täusche, dann muss ich jetzt die ganzen Wachposten weghauen. Jawohl. Na, gute Frau, schieß noch. Nein, ersaufen. So, wo sind wir? Bleibt der da vorn, hä? Schmust der mit umeinander, oder was? Oh, jetzt kommt er. Das hat er gehört. Ja, da schau her. Grad noch einer. Respekt. Bitte. Vater, ich bin fertig. Ja. Wie viel steckt da rein? Der gute Mo. Jawohl. Tut mir leid. Warum? Ich weiß, wie es ist, den Vater zu verlieren. Das war nicht mein Vater. Was tut ihr? Hört auf! Gut. Beim nächsten Mal fangen wir hier an.